Hallo, ich bin Carola, Stimm- und Sprechcoach und hier ist mein nächster Anti-Schnarch-Tipp für euch. Gerade in der Rückenlage rutscht der Zungengrund nach hinten. Damit ihr den hinteren Zungengrund trainieren könnt, zeige ich euch jetzt folgende Übung und die geht wie folgt. Ihr öffnet euren Kiefer ganz locker, legt euren Zeigefinger auf den Unterkiefer und sprecht das Wort Ga mehrmals hintereinander. Ga, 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 auch ohne Ton. Ihr werdet merken, dass ihr hinten wirklich eure Zunge bewegen müsst und so könnt ihr sie wieder trainieren. Probiert es einfach mal aus. Ein paar Tipps noch, was dazu beitragen kann, dass man plötzlich schnarcht, ist natürlich schweres, fettes Essen und Alkohol direkt vorm Schlafen, stiller Reflux, Reflux sowie Nacken-, Hals- und Rückenverspannungen. So, das war mein Tipp für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, eure Carola.